अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, हमने आपके लिए जो बे आइंस का Teil 3 Sprechen का Teil 3 gemeinsam etwas planen, आज हमारे साथ एक स्टूडेंट भी हमारे साथ मौजूद है। ठीक है, वो सामने तो नहीं आएंगे लेकिन वो हमारे साथ एज अ पार्टनर हमारे साथ बात करेंगे। ठीक है, और एक बहुत सिंपल सा आपके लिए एक ये डियालॉग लेके आए हैं ताकि आपको जिनको बोलने में प्रॉब्लम है, एक गेमाइंजम जो सिचुएशन आपको पार्टनर या पार्टनरी को दी जाती है कि आप उसको प्लान करें। इससे आपको काफ़ी इंशाल्लाह आपको सीखने का मौका मिलेगा और आप बड़े आराम से अपना बे एंड्स का जो Teil 3 है उसको शाफन कर लेंगे। ठीक है जी, इसमें दो पेरजोन है। पेरजोन आके जुमले मैं बोल लूँगा, ठीक है, और जो दूसरा जो पार्टनर है वो जो मेरे साथ है वो जो है पेरजोन बे के जुमले बोलेगा। ठीक है जी, ओके। हालो, wie geht's? Gut und dir? Ja, mir geht es auch gut. Wir müssten einen Ausflug zusammen planen, ja? Ja. Okay. So, hast du am Wochenende Zeit? Ja, ich habe Zeit. Warum fragst du? Müsstest du einen Ausflug machen? Ja, das klingt toll. Wohin wollen wir gehen? Ja, wie wäre es mit einem Ausflug in die Berge? Die Berge? Ja, das gefällt mir. Gefällt dir? Ja. Okay. Okay. Mögen wir wandern gehen? Ja, ich wandere sehr gerne. Okay. Ich habe eine Frage noch. Beispiel, wann sollen wir losfahren? Vielleicht um 9 Uhr morgens? 9 Uhr morgens. Ist das so früh, na? Oder können wir später gehen? Nee, das passt, glaube ich, später. 9 Uhr, okay? Ja, 9 Uhr morgens. 9 Uhr morgens. 10 Uhr geht nicht? Nee, geht nicht. Okay, dann fahren wir 9 Uhr zusammen, ja? Okay? Ja. Okay. Das ist gut, okay. Sollen wir etwas zu essen mitnehmen? Ja, wir können ein kleines Picknick machen. Ja, hast du eine gute Idee? Was wir mitnehmen können? Wir können Sandwiches und Obst mitnehmen. Sandwiches, Obst. Ja. Okay, gut. Sollen wir auch Wasserflaschen einpacken? Was denkst du? Ja, natürlich. Wir brauchen genug Wasser. Ja, okay. Und wie kommen wir dahin? Mit dem Auto oder mit dem Bus? Lass uns mit Auto fahren, das ist schneller. Ja, okay. Weißt du den Weg? Ja, ich kenne die Route sehr gut. Gut. Wie lange dauert die Fahrt? Ungefähr eine Stunde. Eine Stunde mit dem Auto. Genau. Okay. Klingt perfekt. Wie wird das Wetter am Wochenende? Weißt du? Es soll sonnig und warm werden. Okay, also super Wetter, ne? Kann man viel Spaß machen und Sonne genießen. Ja, weißt du? Und wir können viel Spaß machen, weil Sonne scheint am Wochenende, ja? Ja. Okay, super. Dann wird wird das ein schöner Ausflug. Ja, ich freue mich schon drauf. Ja, sollen wir Freunde mitnehmen? Was denkst du? Weil wir sind zwei Personen und ich denke, wir können noch Leute einladen, schicken und können wir viele Leute gehen. Was denkst du? Vielleicht nächstes Mal. Diesmal gehen wir zu zweit. Okay, gehst zu zweit. Okay, gut. Das ist eine gute Idee. Dann fahren wir zu zweit, kein Problem. Okay, das ist eine gute Idee. Machen wir Ja, so. dann machen wir am Wochenende ein schönes Ausflug. Okay, dann machen wir eine Stunde. So, okay. So, was brauchen wir noch? Was denkst du? Hast du noch Frage, bitte? Extra Kleidung auf jeden Fall, falls wir schwitzen und so oder im Schwimmbad gehen. Ja, brauchen wir auch Schwimmbad. Das ist eine tolle Idee. Ja, können wir auch im Schwimmbad gehen und dort können wir zusammen schwimmen. Ja, das ist auch eine tolle Idee. Weil es Und, sonnig ist. ja, weil es sonnig ist, ne? Die Sonne scheint, können wir ja viel Spaß machen, gehen in Schwimmbad, ja, das ist eine tolle Idee. So nehme ich alle Schwimmkleidung mit, ja, hast du auch zu Hause? Ja, Kannst du hab ich. mitbringen? Ja, kann ich mitbringen. Okay, was können wir noch machen? Was denkst du? Wir haben
haben ganzen Tag viel Zeit, ne? Was kann man noch machen? Wandern gehen, schwimmen gehen oder was denkst du? Ja, es gibt viele Aktivitäten. Wir können zum Beispiel Golf spielen gehen, zu zweit. Golfspiel gehen, ja, letztes Jahr, weißt du, es gibt ein Restaurant, dort gibt es, letztes Jahr haben wir in einem Restaurant zusammen gegessen und wir haben auch dort Golf gespielt, ja? Ja. Richtig, ja, das ist auch eine tolle Idee. Und was denkst du, können wir, wir gehen am Samstag, ne? Ja. Am Samstag gehen wir. Okay, was denkst du, können wir Beispiele dort übernachten oder kommen wir wieder nach Hause zurück, ja? Was? Ich glaube, wir kommen zurück am Abend, weil wir schauen dann zusammen den Sonnenuntergang. Und Ja. ich glaube, das wird ein sehr guter Abend sein. Dann kommen wir wieder zurück. Wieder zurück, okay. Und am Montag wieder geht zur Schule, ja. Und dann können wir zu Hause viel Beispiel ausruhen und dann können wir Beispiel wieder zurückkommen nach Hause, ja. Okay. Hast du noch Idee? Also musstest du noch etwas fragen? Nee, wir können dann nächstes Mal noch ein Video machen über nächstes Ausflug. Ja, genau. Oder ein Ausflug oder das andere Thema. Okay, anderes Thema können wir Beispiel. Oder Reise, oder Ja, es gibt viele verschiedene Themen, ne? Aber heute haben wir zusammen einen Ausflug gemacht, okay? Okay, sehr gut, ja. Dann sehen wir uns wieder am Samstag. Wie viel Uhr treffen wir? 9 Uhr morgens. Okay, kannst du mich abholen? Ja, kann ich gerne machen. Okay, kannst du mich abholen? Das ist sehr toll, ja. Bitte holst du mich ab und weißt du hast du meine Adresse, ja? Nee, aber du kannst mir gerne auf WhatsApp schicken. Ach so, okay, ja, wie letztes Jahr habe ich, wohne ich in der gleichen Wohnung, ja? Ja, dann Kannst du bitte kommen, einfach kommen und hol mich ab, dann fahren wir zusammen, ja, mit dem Auto. Dann machen wir so. Okay, so, danke schön für Ihre Zeit und haben Sie viel Spaß. Dann sehen wir uns wieder Beispiel am Samstag um 9 Uhr, oder? Ja, richtig. Okay, bis Samstag, ja? Tschüss. चूस ठीक है जी दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि हमने एक स्टूडेंट के साथ आज प्लान करने की कोशिश की है उसमें हमने काफ़ी सवाल जवाब किए और मुझे उम्मीद है कि इससे आपको काफ़ी सीखने को मौका मिलेगा एंड दिस विल बी वेरी वेरी हेल्पफुल कन्वर्सेशन फॉर यू माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स सो थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग एंड बिफोर गोइंग for upcoming important videos don't forget to subscribe always be happy and have a nice evening